Die Weihnachtsgeschichte. Vor langer Zeit ist in Galiläa, in der Stadt Nazareth, ein Engel zu einer jungen Frau gekommen. Die junge Frau hat Maria geheissen. Und der Engel hat zu der Maria gesagt: Du wirst ein Kindli vom lieben Gott bekommen. Und das wird ein ganz besonderes Kind sein. Du sollst ihm den Namen Jesus geben und er wird der Retter von der ganzen Welt werden. Maria hat das natürlich ihrem Verlobten, Josef, erzählt. Aber der Josef war gar nicht besonders glücklich. Er hat gefunden, das Kind sollte doch von ihm sein. Und nicht vom lieben Gott, einfach so. Aber im Traum ist dem Josef dann auch ein Engel erschienen. Und der hat ihm alles erklärt, dass das wirklich ein ganz besonderes Kind werde, der Jesus. Und dass er die ganze Welt werde erlösen. Da ist dann der Josef auch wieder froh gewesen. Und er hat angefangen, alles vorzubereiten für die Geburt von dem Kindli. Er war ein guter Handwerker gewesen. Ein Zimmermann, ein Schreiner. Und hat mit seinen Gehilfen das ganze Haus hergerichtet. Für die Geburt von dem Kindli. Aber da ist plötzlich ein Bote vom Kaiser erschienen. Er hat eine Schriftrolle bei sich gehabt und hat die aufgerollt und hat laut vorgelesen. Der Kaiser will, dass alle Leute in seinem Reich gezählt werden. Eine Volkszählung soll es geben. Und jeder müsse darum in seinen Heimatort gehen und dort sich in eine Liste eintragen lassen. Damit der Kaiser wisse, wie viele Leute in seinem Reich leben. Ja, das ist jetzt doch ein Problem gewesen. Maria hat angefangen zu packen. Aber sie hat sich grosse Sorgen gemacht. Unterdessen ist sie ja schon hochschwanger gewesen. Sie hat also schon einen dicken Bauch gehabt, einen Babybauch. Und wie soll jetzt das gehen mit so einer weiten Reise? Schliesslich hat sie mit dem Josef von Nazareth, wo sie jetzt gewohnt haben, nach Bethlehem, wo eben eigentlich ihren Heimatort war. Aber der Josef hat sie tröstet. Er hat extra einen Esel gekauft und hat zu ihr gesagt: Maria, das schaffen wir schon. Wir laden einfach alles auf den Esel und wenn du nicht mehr magst, kannst du auch noch auf dem Esel reiten. Und dann sind sie also losgezogen auf die Reise. Der Maria hat es eigentlich noch gefallen. Sie hat gefunden, es sei doch noch eigentlich schön, so jetzt ein bisschen reisen. Aber mit der Zeit ist sie dann doch müde geworden. Sie haben zwar viele Sachen gesehen, Eidechsel auf dem Weg und Bergen und viele Strassen und auch Leute natürlich. Aber am Schluss ist sie doch froh gewesen, dass sie auf dem Eseli reiten. Und schon haben sie dann die Stadt Bethlehem gesehen. Aber da ist das Problem gerade weitergegangen. Der Josef ist überall klopfen bei allen Gasthöfen. Ja, sie haben doch nirgends übernachten. Aber alle Herbergen, eben alle Gasthäuser, sind halt schon besetzt gewesen. Natürlich, es sind ja so viele Leute unterwegs gewesen, die sich in die Liste eintragen lassen. Maria hat schon angefangen zu jammern. Sie hat das Gefühl, das Kindli komme,
Womöglich komme ich schon in dieser Nacht. Schliesslich hat eine liebe Frau gesagt, sie hätte da noch einen Stall. Es sei halt schon nur ein Stall und es hätte ein Ochs drin. Aber sie haben ja auch ein Eseli und die Tiere würden eigentlich ja noch warm geben. Und zur Not könnte man ja dann auch die Futterkrippe als Bettli benutzen, wenn das Kindli sollte auf die Welt kommen. Der Josef und Maria sind einfach froh gewesen, dass sie ein Dach über dem Kopf hatten und dass sie noch mit rein können, zum Übernachten. Und wirklich, in dieser Nacht ist es dann so weit gewesen. Das kleine Kind, der Jesus, ist geboren. Maria und der Josef haben sich ganz fest gefreut und Maria hat das Kindli in Windeln gewickelt und hat es eben in das Futterkrippli hineingelegt. Und der Ochs und der Esel sind dabei gestanden und haben mit grossen Augen geschaut, was da passiert. Ja, etwas Grosses ist passiert. Und auch rundum hat man das gemerkt. Da sind nämlich die Hirten auf dem Feld gewesen, mit ihren Schöfli. Und plötzlich ist es ganz hell geworden und ein Engel ist erschienen. Und sie haben sich gerade ein bisschen gefürchtet, wie so hell ist das gewesen und so strahlend. Viel heller als das Feuerli, das sie gemacht haben. Aber der Engel hat gesagt, müsst ihr keine Angst haben. Fürchtet euch nicht, es ist etwas ganz Grosses passiert. Heute ist der Jesus geboren, euer Retter. Ein kleines Kindli. Und ihr findet es in Bethlehem, in einem Stall. Und plötzlich ist der ganze Himmel wie aufgerissen und wir haben ganz viele Engel gesehen und haben gehört, wie sie gesungen haben. Ehre sei Gott in der Höhe und Friede auf Erden den Menschen. Aber dann, plötzlich ist es wieder dunkel geworden. Der Himmel ist wieder zugegangen. Und die Hirten haben einander angeschaut und haben gesagt, ja, ich glaube wirklich, komm, wir gehen und schauen, was da in Bethlehem passiert ist. Sie haben ihre Hirtenstäbe genommen und ihre Schöfli und sind miteinander nach Bethlehem gezogen. Und wirklich, da haben sie Maria und den Josef mit dem Kindli Jesus in dem Stall gefunden. Ochs und Esel sind daneben gestanden und sie sind gerade auf die Knie gesunken. So überwältigend sind sie gewesen, dass das alles gestimmt hat, was der Engel ihnen gesagt hat. Aber nicht nur die Hirten sind unterwegs gewesen. Auch 3 weise Männer von ganz weit weg haben in ihren Schriftrollen gelesen, dass da eben der Retter werde geboren. Und sie haben Karten studiert, die sie hatten, und sie haben auch Karten mit den Sternen und alte Schriften. Und da ist überall gestanden, er wird geboren und ein Stern wird ihn angekündigt. Und wirklich, da haben sie einen Stern am Himmel gesehen. Der hat viel heller gefunkelt als alle anderen. Und dem sind sie nachgegangen. Mit den Kamelen sind sie geritten, ganz weit. Immer sind sie dem Stern gefolgt, bis er stehen geblieben ist. Über dem Stall in Bethlehem. Und dann sind sie da gewesen. Und wo sie reingekommen sind, in den Stall, da haben sie Maria und Josef mit dem Jesuskindli gesehen. Und sie sind von einer grossen Freude erfüllt worden und haben gerade ihre Geschenke ausgepackt. Kostbare Geschenke. Gold, Weihrauch und Myrrhe.
Und sie haben sich ganz fest gefreut, dass sie das jetzt haben können erleben. Die Geburt von Jesus, vom Sohn von Gott, vom Retter der Welt.